Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Jo, wir müssen die Schatten-Typis da finden und zerstören. Irgendwie. Wow. Das geht aus wie eine Arena. Ich mag das. Ich mag das und ich mag das nicht. So, ja, verschiedene Arten und Weise. Die stehen sicher auf. Zu 100 Pro. Wow, Doppelsicherung oder was? Hoffentlich lachst du nicht mehr so, also wahrscheinlich lachst du nicht mehr so, wenn ich dich kaputt schlage. 47 Feinde werden Seelen als Belohnung ausgegeben. Super! Das nenne ich einmal einen guten Deal. Kann ich gerade meine Sense wieder ein bisschen testen. Für Leute wie dich ist Ui. Das sicherlich keine Herausforderung, oder? Tot, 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 tot. Ich bring euch den Tod und ihr werdet sterben. Tod für euch alle gratis. Und du stirbst auch. Du. Ach. Das ist ein richtig guter Kauf gewesen, die Sense, muss ich ehrlich zugeben. Tot, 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 tot. Hahaha! Denkst du, kannst dich von mir hinten anschleichen, hä? Nicht mit mir, Freundli! Da, stirb, stirb, stirb! You are gonna die! Stirb! Ah, jetzt nicht gedacht, dass ich so schnell von meiner Sense zu meinem Schwert wechseln kann, hä? Ich bin halt richtig badass. Tot. Tot. Ach, haben wir noch mehr von euch. Kommen wir noch mal an, ich werde alle kaputt schlagen. Tot, tot, tot. Und tot. Wo haben wir denn? Oh. Autsch, kannst du bitte ausweichen, anstatt dem voll in die Fresse laufen? Wow. Einmal avisieren, dankeschön. Und aua. Und du stirbst mit dem mal kurz. Ich hasse die riesigen fetten Boomer. Ich hasse sie so richtig. Oh. Schön. Immerhin hast du deine Kollegen mit zerstört. Und stirb, stirb. Ich sage in dem Spiel viel zu viel stirb. Aber es macht richtig Spaß, die Typen zu kloppen. Und hauen. Und schlagen. Und überhaupt. Oh. Fettes Viech. Noch die zwei. Das finde ich praktisch. Autsch. Das Ding hat einfach eine viel geilere Reichweite. Oh wow. Zählt das schon als letzter Feind? Ja, tatsächlich. Okay! Wir haben es geschafft. Und wir haben Zusatzziele bekommen für... Naja. Dass wir es geschafft haben. Nice! Und dort hinten sind zwei Truhen. Also, das war unterhaltsam. Können wir das noch einmal machen? Arschloch. Muss ich dich kaputt schlagen, oder? Ah, drum hast du ein Schild vorne dran gehabt. Was ist denn das dort hinten? Komm ich dort her, oder was? Ah, nein, es hat so vier. Ah, oh, okay. Dann nehmen wir mal schauen, was wir da haben. Ein bisschen Leben. Ich hoffe, das ist nicht nur einmalig, sondern dass ich das jedes Mal kann holen kann. Naja. Und wenn nicht, ist auch egal. Ist ja nicht so, dass ich da super viel einstecken hätte müssen. Gut, nächster Gegner ist, mal schauen wo. Da. Gut. Dann würde ich sagen, begeben wir uns dorthin. Wir dashen richtig dorthin. Autsch. Was steht das Auto einfach im Weg? Falsch so. Pam! Und encore une fois. Ja, schön, ich weiß, du bist da voll der geil Boss und so. Als das auch muss man sich ja auch hure doof vorkommen. Irgendwie. Also ich weiß nicht, ob das das Gedächtnis hat, aber. Handeln Sie, um sich auf Gegner zu konzentrieren, das weiß ich. Okay, das weiß ich. Okay, das weiß ich. Bisschen, ja, mit Luftangriffskombinationen für die. Okay. Okay, ich muss die also so besiegen, mit Luftangriffskombis. Das ist also quasi immer das Tutorial. Ah, fuck. Zählt das schon? Das zählt wohl. Das zählt wahrscheinlich nicht. Ja, das habe ich auch noch. Ach komm doch mit. Dankeschön. Gut, dass das zählt. Nächster Typ. Kommt schon! Jetzt geht auf die Zeit da. Und ich habe es geschafft, wow. Das ist nicht einmal so schwer gewesen. Muss ich euch jetzt ehrlich sagen. Und wir haben richtig fett abgesahnet, was unsere Seelenanzahl anbelangt. Nice. Und Also, das war unterhaltsam. Können wir das noch einmal machen? Wie wär's, wenn du dir einfach einen neuen Spruch einfallen lässt? Und wir bekommen sogar das Zeug, naja, des Öfteren. Pam. Und wir haben jetzt schon zwei von diesen Siegeln. Nice. Ja. Ah, gut. Okay, nächstes Siegel ist wahrscheinlich irgendwo in die Richtung da. Mal schauen. Da unten. Ja, ich glaube, ich nehme das zuerst und dann das dort hinten als letztes. Bada, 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 bada. Schön, dass mir jetzt keine andere Typis mehr begegnet. Das ist sehr praktisch. Also, naja, teils praktisch, weil wir gehen Seelen verloren. In dem Sinn. Aber, ja. Pam! Gut, was ist echt dieses Mal die Aufgabe? Please tell me! Ja, fahr das Zeug wieder rauf. Ist nicht so, als könnte ich die einfach so zwischen diesen Dinger kaputt schlagen, aber ja. Kleine Schwache können jetzt also getötet werden. Okay, nice, gut, sie müssen gelähmt werden. Wo sie erschlagen werden können, das weiß ich. Töten Sie einen kleinen oder gelähmten Gegner mit B. Töten Sie ba, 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 30 Feinde. Sofort Tötungsangriffe. Oh Gott, okay. Hoffentlich hat es einen Haufen kleine und weniger grosse. Ja. Gut, das tönt doch schon mal praktisch. Beweg dich. Und tot. Oh geil, ich kann mich von Gegner zu Gegner hangeln. Und so. Das ist doch mal richtig geil. Ich berühre den Boden nicht einmal. Das könnte ja auch eine Aufgabe sein. Berühre den Boden nicht. Ah, das ist sogar ein Achievement. Da habe ich mir doch fast schon gedacht, dass es das Achievement gibt. Da. Ah, die muss ich vielleicht lähmen. Hä? Also lähmen. Es ist sehr brutales Lähmen, wenn ich sie einfach mal kaputt schlage, aber ja. Wie viel Hits brauchen die? Ziemlich viele, hä? Okay, tot. 30. Das könnte aber relativ knapp werden, auch wenn ich einen richtig guten Start habe. Ah ja, naja, vielleicht weniger knapp, als ich denken kann, aber... Und bam. Nice. Wo haben wir denn da? So. Du stirbst mal. Jetzt noch mehr von euch? Ja, danke schön. Ich liebe euch. Ihr sind so richtig easy zum Killen. So, tot, tot, tot. Mal schauen, bist du schon ready? Nein, du bist noch nicht ready. Wer von euch ist echt schon ready? Ist keiner von euch ready? Da ist einer ready. Tot. Und du bist sicher auch bald ready? Ja, tot. Und wer ist bei euch als nächstes ready? Bereit zum Sterben und so? Du bist Bro ready. Das ist Bro ready. Das sind meine Bros. Weil sie sich extra für mich töten lassen. Hinten ist schon einer ready gewesen. Ich hab's gesehen. Das war wahrscheinlich gerade der gewesen. Ah Mann. Okay, go. Wow. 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 Junge, nein, aus. Böse. Ah. Ich weiß, ich sollte mich eigentlich mit dem abgeben, aber ich sterbe wahrscheinlich, wenn ich ihn nicht kille. Ah! Ich Kannst du schon mal aufhören mit dem Quatsch? Autsch. Wie wär's mit dem da? Pam. Nice. Bitte zählt der mehr als eine. Oder bitte dort wenigstens die Uhr stoppen, während ich den epischen Angriff mache. Okay, der zählt auch noch mal als eine. Komm da rein. Tot. Jetzt noch mehr Fledermäuse? Jetzt? Schön. Jetzt noch mehr Fledermäuse? Nein, jetzt nicht. Schade. Du bist tot. Es sollte aber noch mehr von euch geben. Könnt ihr bitte noch ein bisschen mehr spawnen? Dankeschön. Bist tot? Du bist gestorben für mich. Naja, irgendwie schon, hä? Aber nicht in dem Sinn, wo man es normalerweise meint. Stirb, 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 stirb. Oh, das ist nochmal so ein fetter, habe ich das Gefühl. Ja, ist es. Und du stirbst mal. Ich kann ohne den Fette auskommen. Hau doch ab! Ah. Stirb. Und noch eine. Komm schon. Ja, Fledermusi. Dankeschön. Müsli. Ich es geschafft. Wow, geil. Haha, haha. Und ich habe sogar noch zusätzliche Seele bekommen. Ich glaube, die Zeit lange sogar noch, dass wir die letzte Aufgabe auch noch schaffen. Nice. Pam. Schön. So, Leben auffüllen, obwohl ich sie eigentlich nicht so krass brauche. Und was ist da? Genau, Zorn. Vielleicht könnt ihr mal ein bisschen mehr Zorn benutzen. Mit Zorn! Und noch zum letzten. Push, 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 push. Dash, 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 dash. Und wir schaffen jetzt. Da. Pam. Und ja, ich habe das Gefühl, er benutzt einfach sein Schwert, weil er seinen Schlüssel vergessen hat. Das mache ich mal auch immer. Wenn ich die vor der Tür stehe und meinen Schlüssel vergessen habe, hole ich mein Schwert raus und hau sie zu Stückchen. Ganz, ganz kleine Stückchen. Und dann wirf ich sie ins Schweine. Irgendwie muss ich ja warm bleiben. Ich kann da nicht da gratis offen, wo da überall Lava spuckt. Vergiftet. Töten Sie für nur, bevor Kriegs in der Gesundheit aufgebraucht ist. Für die verbleibende Gesundheit werden sie. Oh Gott, willst du mich verarschen? Ah. Okay, 50 von denen muss ich besiegen, bevor ich sterbe. Okay, dort hinten ist immerhin so eine Gesundheitstruhe, aber die kann ich noch nicht jetzt holen. Das wäre ein bisschen blöd, wenn ich jetzt schon würde Gesundheit auffüllen. Aber oh Gott, jetzt kommen wir wahrscheinlich nachher noch so Gegner, die mich zusätzlich angreifen. Und dann bin ich richtig am Arsch, weil ich ziemlich schwach bin gegen die. Also ich bin nicht so gut im Ausweichen. Ihr habt es ja vielleicht schon gemerkt, dass ich nicht so gut bin im Ausweichen manchmal. Und tot. Ah, zum Glück zieht dem dann nicht so viel ab. Das zieht dann praktisch gar nicht ab. Das finde ich also ziemlich nice. Jetzt müsste es nur noch genug Gegner haben. Weil wenn es nicht genug Gegner hat, dann kann es mir so wenig abziehen, wie es will. Ich habe einfach nicht genug zum Schlachten und Schnetzeln. Und ja, dann schaffe ich es so oder so nicht. Ja mal, dankeschön. Du stirbst auch. Dankeschön. Und du stirbst auch. Dankeschön. Und tot. Und du stirbst vielleicht mal noch. Sterbt für einen guten Zweck. Nur heute. Grosse Spendengala. Sterbt für den Krieg. Oh Gott, das klingt ja richtig geil. Sterbt für den Krieg. Schon mit einem Franken sind wir dabei und können den kleinen Kindern in Afrika helfen. Oh Gott. Ja, ich weiß. Ich bin da nicht so der Norm entsprechend, aber ich finde das immer ein bisschen, naja, ein bisschen behindert, wenn die Leute so am Bahnhof sammeln für kleine Kinder in Afrika oder komisches Weltfrieden oder was auch immer. Rettet die Bäume, essen wir Biber. Und ja, ich reagiere dann auch ziemlich kreis. Vor allem, die sind ja nicht einfach, die stehen dort und du kannst dich informieren, falls es dich interessiert. Nein, die müssen ja natürlich immer in den Weg reinstehen. Vor allem, wenn du auf den Zug pressieren musst, dann stehen sie da richtig geil in den Weg. Und nachher kommen sie so, oh ja, bla bla bla, und dann, nein, ich habe keine Zeit, und dann so, ah bla bla bla, und dann ist es gegangen aus dem Weg. Und dann, oh wow, Stufenaufstieg. Burg in Kriegshänden. Ba, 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 ba. Nice. Aber ja. Sich über die Leute aufregen nützt auch nichts. Irgendwie ist die Challenge nicht so eine schwere, wie ich gedacht habe. Wahrscheinlich kommt jetzt wieder so ein fetter Boomer und dann bin ich richtig am Arsch, aber ja, das tönt schon nach einem Boomer. Irgendwie nicht so, hä? Okay, naja. Ah Gott. Auf jeden Fall, ja. Ich reagiere dann immer ziemlich gereizt, was auch schon zu sehr fassungslosen Gesichtern geführt hat. Vor allem, ich bin der Meinung, es hilft überhaupt nicht. Ah, dort hinten ist ein schöner Boomer. Es hilft überhaupt nicht, wenn wir da komische Kinder zu Afrika sammeln und dafür, also, ja, ich meine, logisch, es kann schon helfen, aber es ist mehr so, wir sollten gescheiter aufhören, uns irgendwo einmischen, anstatt dass wir die Fehler, die wir machen, nachher wieder müssen ausbügeln. Wisst ihr, was ich meine? Ich meine, wir sind ja eigentlich schuld dran, dass die so Probleme da unten haben. Und nachher kommen wir wieder und ja, müssen sie irgendwie reden. Oh. Ich würde gern Gesundheit. Nein, das ist Zorn. Ich würde gern Gesundheit. Autsch. Gesundheit. Gesundheit. Hinten. Gesundheit. Gesundheit. Dankeschön. Ach komm schon. Ich muss ja. Ja, okay, es ist immerhin noch nicht so krass gegen Zeit. Aber ich würde gerne den da Gegner besiegen. Wow. Und tot. Eben. Es wär gescheiter, wenn wir endlich mal aufhören, uns dort unten einmischen, anstatt dass wir die ganze Zeit versuchen, zu verschlimmbessern. Das ist meine Meinung. Aber ja, es möchte sowieso es gibt so eine Art von Diktatur, ich weiß gar nicht mehr, wie sie heißt. Es gibt einen Namen dafür. Quasi so eine gute Diktatur. Weil eine Diktatur wäre eigentlich schon praktisch. Leider sind es immer die Arschlöcher, die an der Macht sind. Ist leider so. Oh mein Gott, die Zeit ist ziemlich vorangeschritten schon. Naja. Auf jeden Fall, ich würde sagen, bevor ich jetzt da rausmarschiere und irgendeine Cutscene kommt und es noch länger dauert. Block gegen Angriff. Dadurch kann er körperlich Schlussangriff abwehren. Nice. Kurz und Einschlag RB. Okay, das merke ich mir. Ausgezeichnet. Ja, Schnauze. Auf jeden Fall, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Und ja, lasst einen Kommentar da. Tschüss.